lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotos neues Angelspiel. Papa, schnell, Papa, komm doch, ich will mein neues Spielzeug ausprobieren. Na los, hol den Gartenschlauch, Trotro. Ja, gleich. Du kannst die Düse vorne aufdrehen. Ui. So. Und hopp. Der Grüne. Der Weiße. Und hopp, der Rote auch. Jetzt wird geangelt. Oh, daneben. Schon wieder nichts. Du böser roter Fisch. Ich versuch mal den grünen. Papa, Papa! Was ist denn los, Trotro? Die Fische. Die wollen sich nicht von mir fangen lassen. Hab doch ein wenig Geduld, Trotro. Du wirst es schon schaffen. So ist es gut. Genauso. Ja, ein Fisch! Hey, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ich kann echt gut angeln. Gib her. Na, siehst du? Das ist meine Angel. Hey. Mann, bin ich dumm. Ich habe ja auch ein Angelspiel. Ich hol's gleich. Wollen wir wettangeln? Hm? Meinetwegen, aber ich gewinne. Fertig? Und los geht's. Ein Fisch. Ein Entchen. Beide ein Wettangeln? Ich möchte auch mit euch Angeln spielen. Alle aufpassen! Oh, deinetwegen habe ich die Ente verfehlt. Ich habe den roten Fisch. Das ist aber nicht fair. Hey, Lilly, nur ein Tier auf einmal, sonst hast du es zu leicht mit deinem Netz. Na gut. Ich werf sie wieder rein und wir fangen ein neues Wettangeln an. Ist gut. Ja, ist gut. Trotro, Lilly, Bobo, wer will ein Marmeladenbrot? Oh! Im Planschbecken ist ja was los. Das sind meine Fische. Sie haben alle ihre Freunde zum Schwimmen eingeladen. Trotro baut ein Haus. Heute mache ich mich besonders schön, weil Nana gleich zum Spielen zu mir kommt. Trotro? Ah. Nana ist jetzt da. Hallo, Nana. Hallo, Trotro. La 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 la. Willst du mein Spielzeug sehen? La la la. Hier, sieh mal, meine Trompete. Und das hier, das ist mein Ball. Und das hier ist meine Tigermaske. Ich mag viel lieber mein eigenes Spielzeug. Und hopp. Ich baue ein super-duper Schloss. Das wird Nana sicher gefallen. Soll ich dir ein tolles Schloss bauen, Nana? Ja, wenn du magst. Wir spielen, dass das unser Schloss ist, ja? Dein Schloss ist ja zusammengekracht. Jetzt muss ich nur noch ein Dach drauf machen. Güte,
du bist aber ungeschickt. Ich gehe. Na, wenn's so ist, dann baue ich eben ein Häuschen für mich ganz allein. Ich habe meinen Rucksack vergessen. Wo bist du, Trotro? Was für ein hübsches kleines Haus. Gefällt es dir? Ja, sehr. Darf ich reinkommen? Wenn du möchtest. Willkommen in unserem Häuschen. Da hast du uns ein schönes Haus gebaut, Trotro. Trotro, der Judo-Meister. Mein toller Judo-Anzug. Der ist aber schön, mein Junge. Du siehst damit wie ein echter Meister aus. Der Judo-Lehrer ist zufrieden mit unserem Jungen. Er sagt, er sei sehr begabt. Ja! Ha! Das freut mich, Trotro. Ja! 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 Ich bin ein echter kleiner Judo-Meister! Hey, Lilly, Nana! Na, was sagt ihr? Ich bin ein echter kleiner Judo-Meister. Zuerst mal, nur weil du den Anzug anhast, bist du noch lange kein Meister. Außerdem haben echte Judo-Meister einen farbigen Gürtel. Ja, das stimmt. Und dein Gürtel ist nur weiß. Aber... Mama, Mama! Ja? Welche Farbe hat der Gürtel von einem Judo-Meister? Das weiß ich auch nicht genau. Ich glaube, da gibt es ganz verschiedene Farben. Verschiedene? Wie beim Regenbogen? Ja, genau. Frag mal Papa, der müsste es wissen. Papa, Papa, welche Farben hat ein Regenbogen? Ein Regenbogen, das sind rot, orange, gelb, grün, blau, dunkelblau und lila. Wozu möchtest du das denn wissen, Trotro? Damit ich ein echter Judo-Meister sein kann. Ich finde, Papas Krawatten sind prima Judo-Gürtel. Blau, rot. Die anderen Farben weiß ich leider nicht mehr. Macht nix, ich nehme sie alle. Oh, ich werde ein ganz, ganz, ganz starker kleiner Judo-Meister sein. Du holst mich nicht ein, Lilly. Du holst mich nicht ein. Nana, Lilly. Du bist... Seht ihr, jetzt bin ich ein ganz super starker Judo-Meister. Ich trage nämlich Gürtel in allen Farben. Ja, aber deinetwegen hat Lilly mich geschnappt. Du bist... Oh! Achtung, Lilly, jetzt muss Trotro uns fangen. Du bist... Du fängst mich nicht, Lilly. Oh! Klasse, jetzt bin ich auch eine Judo-Meisterin, Trotro. Oh, ich auch. Ich auch. Ich will auch eine Judo-Meisterin sein. Du kriegst meine Gürtel nicht, Nana. Yippie. Siehst du, Lilly, jetzt bin ich auch eine Judo-Meisterin. Das Gürtelspiel macht unheimlichen Spaß. Los, noch ein. Oh? Ja. Hurra, ja. Na, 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 na. Ich hab mehr Gürtel als ihr. Ich bin der stärkste kleine Judo-Meister von allen. Wenn Trotro einmal groß ist. Ah! Wenn ich einmal groß bin, dann werde ich Häuser bauen. Bitte, mein Haus ist fertig! Badabum! Und wenn ich einmal groß bin, dann werde ich eine berühmte Eiskunstläuferin. Und ich werde ein Spitzenfußballer. Trotro, im Haus wird nicht Fußball gespielt. Ja, Mama. Warum spielt ihr nicht draußen? Nana wartet auf euch. Komm, Lilly. Nana, wir spielen, dass wir groß sind. Wir spielen Piloten im Flugzeug. Brumm.
Spielst du mit? Oh ja! Rum, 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 rum. Wenn man ein richtiger Pilot sein will, muss man natürlich auch Fallschirm springen können. Und hopp, ich springe! Ich springe auch! Hui! Hopp, ich fliege! Wenn ich einmal groß bin, werde ich ein Dschungelforscher und überquere eine sehr gefährliche Brücke. Passt gut auf, da unten sind Krokodile. Moment gerettet. Danke, Toto. Die Forscher schlagen sich weiter durch den Dschungel. Vorsicht, ein Löwe! Wir werden von einem Löwen verfolgt. Schnell weg! Juhu! Gerettet, jetzt bist du dran, Lilly. Fang! Juhu! Schnell, Nana, gleich hat dich der Löwe. Ja. Hopp! Ja, klasse, toll, Nana, klasse! Totro, Lilly, Nana, essen! Jetzt spielen wir, dass wir große, hungrige Monster sind und alles auffressen. Totro und das Zelt. Ich hab ne Idee. Das ist jetzt mein Zelt. Trotros eigenes kleines Zelt. Ich ziehe sofort ein und Teddy bringe ich auch mit. La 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 la. Wir haben es gemütlich in unserem Zelt, nicht Teddy? Super, klasse. Bist du da, Trotro? Ja, wie findest du mein Zelt, Lilly? Es ist sehr schön. Es muss Spaß machen, da drin zu spielen. Darf ich reinkommen? Oh, das geht nicht. Das Zelt ist viel zu klein für zwei. Ich meine für drei. Macht nichts. Ich suche mir ein eigenes Zelt. Ich habe ein großes Zelt gefunden. Hallo, Nachbar! Hallo, Nachbarin! Du hast ein schönes Zelt, Lilly, aber meins ist noch besser. Bei uns ist es zwar kleiner, aber gemütlich. Stimmt's, Teddy? Oh, Teddy, wo bist du? Autsch! Mein schönes Zelt ist eingestürzt. Dann komm doch her in meins. Hier drin ist viel mehr Platz. Ich hab ne Idee. Komm mal her, hilf mir mal. Gerne. Siehst du, Lilly? So ist unser Zelt noch viel schöner. Bravo, Trotro. Guck mal. Wir haben sogar einen Eingang. Oh. Teddy kommt auch zu uns. Das ist das schöne Zelt von uns allen dreien. Trotro liest vor. Und nun, meine verehrten Damen und Herren, sehen Sie den unglaublichen Teddy. Er wird Ihnen eine Riesenvorführung auf
auf dem Trampolin zeigen. Doing, doing, doing. Bravo, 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 Teddy. Jetzt wird aber geschlafen, Trotro. Noch nicht, Mama. Erst lese ich Teddy noch eine Geschichte vor. Ja, ist gut, Trotro. Teddy will nämlich nicht einschlafen, wenn man ihm keine Geschichte vorliest. Du kannst lesen, Trotro? Natürlich kann ich das. Hä? Stimmt's, Teddy, ich kann gut lesen. Zum Vorlesen, da muss man eine ganz tiefe Stimme machen. In der Steppe, ganz tief, im fernen Afrika. Ich kann die Wörter zwar nicht richtig lesen, aber die Geschichten kann ich schon auswendig. Ich weiß genau, was alles drin vorkommt. In der Steppe, ganz tief im fernen Afrika, traf ein Zebra eine Giraffe. So, bitte. Die Geschichte ist zu Ende. Schläfst du noch nicht, Teddy? Dann hat dir die Geschichte sicher gefallen. Ich hab dir doch gesagt, dass du jetzt schlafen sollst, Trotro. Soll ich dir jetzt eine Gute-Nacht-Geschichte vorlesen? Aber bitte nicht die da. Die haben wir schon gelesen. Es war einmal vor langer Zeit, als es noch Feen und Zauberer gab. Wenn Teddy eingeschlafen ist, heißt das, ihm gefällt die Geschichte nicht. Du liest sie eben nicht so gut wie ich vor, Mama. Ja, das stimmt. Du kannst sehr gut vorlesen, mein Kleiner. Gute Nacht, Trotro. Gute Nacht, Teddy. Trotro macht alles nach. Brumm, das Flugzeug fliegt los! Brumm, das Flugzeug landet! Und ich hebe auch ab! Brumm, und jetzt die Landung! Hey, Trotro, warum machst du mir alles nach? Es ist ein Spiel, alles nachmachen! Au ja, verstanden! Los, mach's wie ich! Und hopp, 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 hopp. Jetzt ich. Eins, zwei, drei, Sitz. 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 Eins, zwei, drei. Jetzt bin ich wieder dran. Tschu, tschu. Chu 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 chu. Was spielt ihr denn da? Wir machen alles nach. Spielst du mit? Ja. Hui! Aufgepasst, es geht los. Chu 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 chu. Jetzt bin ich dran. Ein lustiger Tanz. Ist gut, ist gut. Eins.
das war falsch. Aufgepasst, jetzt wird es schwierig. Hintereinander. Ihr werdet schon sehen, diesmal mache ich alles richtig. Eins, zwei, drei, vier, Windmühle. Hupsala. Ist doch klar, weil wir jetzt spielen, dass wir alles anders machen als die anderen. Also habe ich gewonnen. Trotro ist schlecht gelaunt. Musst du mich schon wecken, du Vogel? Du bist gemein! Mama! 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 Guten Morgen, Trotro. Na, gut geschlafen? Wo ist Mama? Mama ist zur Arbeit gegangen. Zieh dich schnell an und komm frühstücken, Trotro. Teddy, wo bist du? Papa, Papa, Teddy ist verschwunden. Such unter deiner Decke. Warum hast du dich versteckt, du Böser? So, das ist die Strafe. Socke. Machst du den Kakao auch wie Mama? Keine Sorge. Sie hat mir erklärt, wie man ihn macht. Trink mal, Trotro. Aua! Meine Tasse ist viel zu heiß. Du musst pusten, dann kühlt es ab. Nein, ich gehe lieber spielen, bis er kalt ist. Komm her, mein Kleiner. Weißt du, warum dein Turm eingestürzt ist? Weil er von einem ganz müden kleinen Eselchen gebaut wurde, das nicht lange genug geschlafen hat. Hörst du, Teddy? Der kleine Vogel singt aber schön. Die freche Socke passt ja gar nicht zu der anderen. Huh, wo hast du dich versteckt, kleine Socke? Haha, da ist sie ja. Kuckuck, mein Papilein. Ich geh meinen Kakao trinken. Papas Kakao schmeckt ganz besonders gut, sogar wenn er kalt ist. Na, mein Trotro, bist du jetzt nicht mehr so schlecht gelaunt? Nein. Und gleich siehst du einen super klasse Turm, gebaut von einem Trotro, der ausgeschlafen hat. Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilli bald hier. Schnell, Lilli, ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst. Und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Ich sehe deine Füße, Trotro. Du steckst hinter dem Vorhang. Nein. Los, gleich noch einmal, Lilli. 1, 2, 3. Da drin findet sie mich nie im Leben. Vielleicht ist er
deinem Bart? Trotro, ich hab dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilly ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilly, gib mir noch eine Chance. Na gut. 1, 2. Nein, das ist viel zu einfach. 4. Ja, im Schrank. Wo hat sich denn Trotro jetzt versteckt? Ich habe keine Ahnung, wo ist Trotro denn? Schade. Naja, dann verliere ich eben. Juhu, ich habe gewonnen! Ich sehe dich nicht, Trotro, aber ich kann dich hören. Du steckst hinter mir im Schrank. Schön, dann spielen wir eben Fang. Na los, hey. Du bist dran. Na warte, ich fang dich. Trotro gießt die Blumen. Ist das heiß? Oh, die Blumen. Was haben die denn? Guck mal, Teddy. Die sehen ganz müde aus. Und duften gar nicht mehr. Oh nein. Ist das heiß? Wasser ist sehr gut, wenn es so heiß ist. Oh, die Blumen, die brauchen auch Trinkwasser. Ich gebe ihnen was zu trinken. Ist das schwer? Oh! Puh, nicht der Sand hat Durst, sondern die Blumen. Mit dem Gartenschlauch geht das Gießen viel einfacher. Hier, Teddy, hilf mir mal. Achtung! Nein, nicht! Du blöder Schlauch! Getrunken, Teddy, aber die Blumen nicht. Schön langsam. Puh. Ich brauche viele Eimer Wasser. So viele, das schaffe ich niemals. Oh, Teddy, meine Güte, Teddy, es regnet. Ja, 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 es regnet. Wasser, Wasser. Sieh mal, Teddy, die Blumen sind gerettet. Vielen Dank, lieber Regen. Vielen Dank, lieber Regen, dass du uns hilfst.